JITO Niederrhein Dry Gin aus Hünxe. JITO, also kurz für Gin Tonic, ist ein Gin, der darauf abzielt, dass er wirklich perfekt mit dem Tonic Water schmeckt. Und zwar haben wir hier einmal wunderbare zitroneigen Noten, Wacholder und Koriander. Allerdings nicht in diese seifige rein tendiert, sondern wirklich sehr frisch und grün. Ein Gin, von dem man gerne auch mal einen mehr trinken darf.